Oh, ich bin so aufgeregt. Ich habe ein Date. Nein. Doch. Mit wem? Mit dem Ronny. Mit dem Sascha. Ja, mit dem Ronny. Oh mein Gott, ich bin so aufgeregt. Ich muss nicht machen. Er ist so hübsch. Oh mein Gott, ich bin so Hey, oha, du hast mir noch nie ein Bild gezeigt. Hey, nicht? Nein, hast du mir noch nie ein Bild gezeigt. Hey, warte, okay, warte, warte. Sag mal sein Insta-Profil oder so. Ja, das ist das Insta, warte. Ah, Schau da. ja. Oh mein Gott, er ist so hübsch. Gell? Das ist schon nicht schlecht, ja. Oh nein, ich wirklich, ich könnte schwitzen. Er ist so. Das ist, oh mein Gott, stell dir vor, wir werden zusammen. Oh mein Gott, ich habe wir werden so gut zusammen. Ja, Also, das ist richtig gut zusammen. Ja, weißt du, oh mein Gott, stell dir vor, wir werden so zusammen alt und so. Er ist sogar herzig oder alt wir sind. Und dann kommt so ein Ja, ist schon Stuhl herzig. und beide, wir haben sogar ein Kind zusammen. Oh mein Gott, stell dir vor, Kind, Haus und ein Hund. Oh mein Gott, stell dir vor, das wäre so geil. Und wir sind nicht einfach gleich, weil ich habe das Gefühl, er ist auch mega romantisch. Und er hat mir das geschickt. Er hat mir das geschickt. Soll ich jetzt gerade antworten oder sollte ich erst später antworten? Weil ich habe das Gefühl, wenn ich jetzt antworte, dann ist doch so ein bisschen, als würde ich jetzt irgendwie gerade Darauf warten. Ja, dann hat das Gefühl, ich würde Nein, nur noch an, ist doch egal. Meinst du? Ich habe so Angst. Komm, lass Aber es ist einfach so zum Antworten, wenn ich Ja, jetzt juckt doch nicht, ist doch egal, schau ihn einfach an. Meinst du? Ja, er wartet sicher. Nein, schau ihn einfach an. Okay. Wer ist das? Ist das ein Mädchen? Das ist safe ein Mädchen. Ja, ich könnte auch ein Bub sein. Wieso hängt das mit einem Mädchen? Hat mit mir heute Abend ein Date? Hey, weißt du, hey, wer könnte das denn sein? Ja, nein, ist doch, es kann ja auch eine Kollegin sein oder seine Schwester oder so. Kollegin. Also wenn er alleine mit einer Kollegin irgendwo im Zug ist oder so. Nein, das ist safe! Hey, wenn sie jetzt so wundernimmt, dann schaut sie, dann frag doch einfach. Dann frag einfach, wer Ich ist schaue zuerst das? auf die Snapkarte, weißt du? Hä? Er ist auf dem Zug heim. Das kann nicht sein. Also ich gehe doch mit ihr heim. Wenn Nein, wir, also, du chill, sie steigt sicher nicht mit anders aus. Das weisst du nicht, vielleicht geht sie jetzt zu ihm heim und dann haben sie Weißt du- Spass, bevor er mit mir ein Date hat, weißt du? So Leute, ich hasse so Typen. Ja, also wenn es jetzt wirklich so dramatisch ist, dann fragst du ihn halt. Aber wieso schickt er mir ein Snap? Frag einfach, wer das ist. Okay. Ja, jetzt kann ich doch nicht lachen. Wie ist das? Mach so ein bisschen vom halben Gesicht. Nein, das ist hässlich. Ja, aber es ist wirklich so brüllig. Ich muss mir doch zeigen, dass ich so, wenn das jetzt eine Frau Nein, ist. er denkt sich wahrscheinlich, Alter, jetzt macht sie Schiss wegen dem. Ja, stimmt. Also schreib einfach so. Es ist nur irgendeine Frau. Er will es mir einfach sagen. Sonst würde Wie ich ist das auch? sonst würde ich das Weißt nicht du nicht? schicken. Das stimmt. Ah, das sieht irgendwie so gestellt aus. Ach komm, ich guck mit Filter. Ist das gut? Ja, komm, jetzt schick Nein, das das ist einfach. doch nicht gut. Ich will nochmal eins machen. Bist du drauf gekommen? Nein. Doch bitte. Nein. Aber es ist so komisch allein. Nein, wirklich. Lass doch so, ja, so ist gut. Okay. Jetzt merkst du, wer das Ich mach ist. schnell. Dann bist du wieder gut. Wer ist das? Sind das nicht mega aufdringlich? Also wäre ich mega eifersüchtig. Nein, wir dürfen ja noch fragen, oder? Ich mache noch so ein Zwinker-Smile. Hey, das ist einfach mega. Mann! So. Ja, das ist schon gut. Okay, dann ist sicher. Weißt du, ich bin doch eh jetzt nicht schon lange antwortet. Sagt sicher so, ich bin so eine mega eifersüchtige, keine Ahnung, und jetzt antwortet mir nicht mehr. Ach, ich bin so dumm. Oh, ich antwortet. Halleluja. Okay. Der Robert. Du siehst, das ganze Drama für nichts. Du Ja. hast jetzt gerade ein riesen Drama gemacht wegen dem Schuh. Ich meine, hast du das Gefühl, er nimmt andere Mädchen mit heim vor eurem Date? Was weißt du überhaupt über ihn? Ja, ich weiss eigentlich schon recht viel über ihn. Also, er hat Schulgröße 45, die Mutter heißt Theresa, sein Vater Wilbert, er ist zum Nachnamen Poloch und er hat vor 3 Jahren seinen linken Arm gebrochen und er sieht mega herzig aus vom Schiessen. Er heisst Poloch zum Nachnamen. Ja? Dir ist bewusst, dass du nachher Nathalie Poloch. Ja, ist doch herzig. Mhm. Wann ist euer Date? Weil ich glaube nicht, dass es so jetzt geht, oder? Also was ziehst du überhaupt an? Aha! Oh shit, das habe ich. Ich weiß gar nicht, was ich anziehen sollte. Musst du mir helfen? Ja, komm dann los, wir haben nicht so viel Zeit. Oh mein Gott, was? Ich weiß doch. Okay, scheiße, okay. Ich weiß doch nicht, was anlegen. Was gefällt ihm? Ich weiß auch nicht, aber die Typen haben gerne an. Ich weiß es doch auch nicht. Okay, das ist viel zu kurz, oder? Das da. Ich glaube schon, vor allem wenn jetzt irgendwie seitlich bückst oder so. Sieht man etwas, wenn ich das? Ja. Scheiße. Okay, so, was gibt's denn noch? Nimm einfach das Rote, das Rote ist gut. Nein, das ist gut. Ist das schön? Das ist auch schön, ja, aber jetzt musst du Okay, ja, ich pressiere. Da, schnell. Ist das gut? Ja, das ist gut, nimm Ist das. das nicht zu kurz? Egal, okay. Es ist schon kurz, aber ist egal. Ich nehme einfach das. Okay. Doch, ich muss langsam gehen, es ist schon 8 Uhr. Oh shit, ja, okay. Ja, also viel Glück. Okay. Tschüss. Oh, tschüss. Okay, ich muss mich jetzt schminken. Wie spät ist es? Was? Was? Wieso? Wieso macht er das? Wieso? Habe ich das Herz nicht zu viel geschickt? Oder hat er jetzt ein neues? Ich weiß schon nicht, was ich falsch gemacht habe. Oder ist es vielleicht der scheiß Kettenbrief von der dritten Klasse weitergeschickt habe? Ich weiß nicht. Ja, das ist jetzt mal so eine andere Art von Video gewesen. Ich glaube, so haben wir es noch nie gemacht, so ein bisschen wie eine Geschichte und so. Aber wenn euch das gefallen hat, dann gebt doch mal einen Daumen nach oben, das würde mich sehr interessieren. Ja, abonniert meinen Kanal doch kostenlos, wenn ihr kein Video mehr von mir verpasst. Nein, es kostet Geld. Und vergesst nicht, die Glocke zu aktivieren.